Hallo, hier ist die Sophia von der Münchner Waschkultur und heute möchte ich dir was ganz Schönes zeigen, nämlich unser feines neues Probier-Set. Guck mal, lauter schöne Seifen für dich zum Testen. Hier unsere feine Lavendelseife mit ätherischem Lavendelöl, direkt von einem griechischen Bio-Bauern. Unsere Mango-Butter mit Bio-Mohn. Hier die Milli-Schafmilch, unsere Theresia Haut und Haar für Kopf bis Fuß Vergnügen, Rosenseife mit Schafmilch und für das Extra-Gefühl Meer und Freizeit und Urlaub unsere Moin-Friesenseife mit Meersalz und Algen. Ich wünsche dir ganz viel Vergnügen beim Ausprobieren. Wir machen Seife zu einem ästhetischen Stück Waschkultur. Von Hand gefertigt, mit hochwertigen Rohstoffen, zartschäumend und wohlduftend. Für jeden Tag. Münchner Waschkultur. Alchemista Bohem.